Ja, ey, moin Leute, willkommen zurück zu We Play Oldschool mit mir, Max Holz, am Start. Und wir haben heute den 25.08.2013. Es ist 0.13 Uhr genau. Und ihr fragt euch sicherlich, warum macht der Typ um die Zeit noch Videos? Naja, hängt auf jeden Fall damit zusammen, weil heute eine Liste vom offiziellen GTA 5 Soundtrack ins Netz gelegt ist. Ja, gtaforums.com-User konnten aus der PS3-Version, der Digital Download-Version, über 20 Stunden Audiomaterial extrahieren, und neben zahlreichen Cutscenes vom Spiel befand sich auch noch eine fast vollständige Liste mit allen Radiostationen und den dazugehörenden Songs. Klar ist jetzt alles noch unbestätigt, aber dass Rockstar Games nach diesem großen Leak den GTA Forums weitere Spoiler zu GTA 5 Leaks komplett verboten hatte, will schon was heißen. Tja, da habe ich mir gedacht, dass ich für euch mal den DJ spiele und euch alle bestätigten Radiostationen mit allen Songs vorstelle. Ja, zum Schluss gehe ich nochmal auf die Audio-Leaks der einzelnen Cutscenes ein, wo ihr zum Beispiel die richtig geniale Synchronstimme von Trevor hören könnt. Die News hier werde ich übrigens auch in meiner kommenden GTA 5 Zusammenfassung Ende August mit einbauen. Ja, aber jetzt erstmal alle 15 Radiostationen mit über 160 Songs im Überblick. Und wir fangen auch gleich mal an mit dem ersten Sender, nämlich dem West Coast Classics. Hier hört ihr Classic Hip-Hop aus der goldenen Hip-Hop-Zeit 1995 und aufwärts. Meine Zeit, da war ich jung gewesen. Was heißt jung? Da war ich Teenager, und das sind die Tracks, mit denen ich so aufgewachsen bin. Ja, der Host ist hier DJ Pooh, und die Tracklist ist wie folgt. Wir haben einmal Tupac mit Ambitions as a Writer. Danach NWA mit Appetite for Destruction. NWA mit Gangsta Gangsta. Danach Sea Walk mit Corrupt. DJ Quick mit Dollars and Cents. Snoop Dogg mit Gin and Juice. King T mit Played Like a Piano. Die Ghetto Boys mit Mind Playing Tricks. I keep looking over my shoulder and peeping around corners. My mind is playing tricks on me. The Dog Pound featuring Mac 10 mit Nothing But the Caveat. Billy to LA, I've been all over from Crenshaw and Imperial to 108. I'm sure Mac got my back. Too Short mit So You Wanna Be a Gangster. Your homies trying to tell you that ain't cool. Playing shoot 'em up like a fucking fool, but you's a gangster. Snoop Dogg mit Dr. Dre, Still Dre. Einer meiner Lieblingstracks aus der Zeit. Defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack, I wrote to the beat. Street rap like Cali weed, I smoke till I'm sleep. Und nochmal Snoop Dogg mit Dr. Dre mit The Next Episode. Auch einer meiner Lieblingstracks. MC8 mit Straight Up Menace. Übrigens Teil vom Film Menace to Society. Laying in the hospital bed, thinking about the punk motherfuckers, and my eyes is bloodshot green. The Dog Pound mit What Would You Do? This for instance, let's take these ruthless fools. These ruthless fools and the pound in one boom. Assume it's only for conversation. So Caution mit What You Wanna Do, featuring Ice Cube. Danach noch ein Track mit Ice Cube, und zwar You Know How We Do It. Don't drink and try to keep the boat from crashing, stashing the, and I thought you knew it. Oh, you know how we do it. Der vorletzte Track ist Outcast mit Elevators, in Klammern Me and You. Auch noch einer meiner Lieblingstracks von den Classic Hip Hop Tracks. Like this East Point and we gone. Me and you, your mama and your cousin too. Und wir haben noch zum Schluss Regulate von Warren G und Nate Dogg.
the East Side Motel. Ja, das war's soweit mit der Radio Station West Coast Classics. Ich würde sagen, wir springen zur nächsten Radio Station. Und weiter geht's hier mit Radiostation Nummer 2, und zwar Radio Los Santos auf der 106,1. Hier mit einer Menge modernem Hip-Hop. Der Host ist hier Big Boy, nicht zu verwechseln mit Big Boy von Outkast. Der erste Track ist hier der geniale Song von Kendrick Lamar, ADHD. Hey, doobies to the face, fuck God. 12 bottles in the case, nigga, fuck God. Danach The Game mit Ali Bomayay. Back on the lap, I got a bitch that look like Layla Ali sitting in my lap. Got a call from skateboard, pick him up and lack. Nach dem Track von The Game, ein Track, der Bassheads heißt, Interpret, habe ich ja keine Ahnung, konnte auch den Track nicht finden. Der ist noch komplett unbestätigt, da wusste wahrscheinlich auch der Autor, der Ripper, nichts dazu. Vielleicht könnt ihr ja dazu was finden. Hier hat er wieder MC8 aufgelistet mit Straight Up Menace. Passt hier nicht rein, weil das ist ja mehr so der Klassik-Hip-Hop. Ich würde sagen, wir springen zum nächsten Track. Das ist Absol mit Illuminate. Don't just shine, we illuminate the whole show. Now let's go. They wanna share my light. They wanna share my light. Danach YG mit I'm a Real One. Same nigga, same shit, same click, same boss. Nigga, I'm a real one. If I ain't got it, then I'm a steal one. Und wieder ein unbekannter Track, und zwar In the Life of a Mac. Dazu habe ich auch nichts gefunden. Vielleicht findet ihr was. Der nächste Track ist hier Problem featuring Glasses Malone mit Say That Then. Say that then, say that then, what? I am CA, Sack Town, Seaside, L, yeah. Danach Clyde Carson und The Team mit Slow Down. Yeah, had a vision of this rap shit, knew it'd be magic. Sweep through LA like a maverick. Get a major deal at a time when it matters. Danach The Alchemist mit Oh No und einem weiteren Track, den der Ripper nicht identifizieren konnte. Ich habe mal geschaut, könnte sich hierbei um Wodka und, wie wird's ausgesprochen, Ayahuasca handeln. Words like Roscoe's, what you expect goes. It's a psychedelic expo, what I'm popping is not a mental. So tune in and drop out, let the best. Und ein weiterer unbekannter Interpret mit dem Titel Smoking Then and Riding. Könnte sein, dass es ein Track von Ja Rule ist. Danach wieder ein bekannter Interpret, unter anderem Freddie Gibbs mit Still Living. I'm still living like a dope dealer. Finger on the trigger, I ain't taking shit from no nigga. Still. Danach Gucci Mane featuring Ciara mit Too Hood. Den letzten Track von Radio Los Santos kennt ihr unter anderem aus dem Trailer von Franklin, dem Character-Trailer. Und zwar ist es J-Rock mit Hood Gone Love It. I'm putting a ghetto on top of my back and I live in the back of the jungle. Lions, tigers, bears, oh my, hear the siren, walk up, drive by. Ja, wie ihr sehen könnt, stehen hier noch zwei weitere Songs aus. Die sind noch nicht identifiziert worden vom Ripper. Aber da würde ich sagen, lasst euch einfach überraschen am 17. September und schaltet da selber rein. Ich würde sagen, wir springen jetzt zur nächsten Radiostation. Und wir sind angekommen bei Rebel Radio, dem Country-Sender vom Spiel. Hier hört ihr Tracks wie Ozark Mountain Daredevils mit If You Wanna Get to Heaven. You got to find a way she fell, if you wanna get to heaven. Danach Hank Snow mit It Don't Hurt Anymore. It's wonderful now. Johnny Paycheck mit It Won't Be Long and I'll Be Hating You. Now you got me hating things I used to love to do. Johnny Cash mit General Lee. I'm a hero and that's how I make you feel when you're riding shotgun with me and the law is at your heel. Willie Nelson mit Whiskey River. Whiskey River, take my mind. Jerry Reed mit You Took All the Rambling Out of Me. Now that old lonesome sound don't make me itch and wanna move around because you took all the rambling out of me. Charlie Feathers Can't Hardly Stand It. Tell me, I can't hardly stand it. I just can't be.
und unser Kumpel Waylon Jennings aus dem Trevor-Trailer mit I Ain't Living Long Like This. I can love her, but I don't know how. She's on my bottom in the jailhouse. Now I ain't living long like this. Danach der Track, den ihr schon im Trevor-Trailer hören konntet, und zwar hier wieder Waylon Jennings mit Are You Sure Hank Done It This Way. 10 years on the road, making one night stands, speeding my young life away. Und zu guter Letzt C.W. McCall mit Convoy. Well, we rolled up Interstate 44 like a rocket sled on rails. We tore up all of our swindle sheets and left them setting on the scales. Von den Country-Gangstern vom Rebel Radio geht's jetzt zu den Punkern von Channel X. Ja, hier könnt ihr Punkrock hören. Unter anderem Youth Brigade mit Blown Away. Danach The Germs mit Lexicon Devil. The Weirdos, Life of Crime. We was good for a long, long time. Baby, you got a rip for a long, long time. Punkrock-Klassiker Black Flag mit My War. My War, your world is you say. This your my friend, but you're... The Descendants mit Pervert. Circle Jerk mit Rock House. Danach TSOL mit Abolish Government / Silent Majority. Wake up, son of majority! The government they don't want us here. Danach Subliminal von Suicidal Tendencies. Der vorletzte Track ist The Mouse Don't Stop von Fear. Und zu guter Letzt Adolescence mit Amoeba. Na, die Oldschool-Zocker von euch kennen das sicherlich aus dem Soundtrack von Tony Hawk's Pro Skater Teil 3. Und ich würde sagen, weiter geht's zur nächsten Radio Station. Von den Channel X Punks geht's jetzt in eine nicht näher benannte 80er-Jahres-Station. Unter anderem mit Steve Winwood und Higher Love. Danach ein unbekannter Track von The Alan Parsons Project. Ich schätze mal, es ist Eye in the Sky. Kann mich natürlich aber auch irren. Danach Steve Nicks mit I Can't Wait. Simple Minds mit Don't You Forget About Me. Don't you try. Kenny Loggins mit I'm Free. Don Johnson von Miami Vice mit Heartbeat. Heartbeat. For a heartbeat. Robert Plant mit einem nicht näher bekannten Song. Ich schätze mal, der Track ist Big Log, einer der bekanntesten von Robert Plant. My love is exceeding red. Und weiter geht's zu Radio Station Nummer 6.